Sag mal, du kleiner deutscher Hurensohn. Komm, steck dir mein Jugo-Schwanz so tief in deinen Arsch rein, mein Freund. Sag mal, wo wohnst du? So bist du. So sind diese WoW-Spaß, die sind immer, immer große Fresse, aber nichts dahinter. Dann sag doch, wenn du Eier hast, dann lass uns doch treffen. Du Stutzende-Kopf, du Bastard, Hurensohn, du. Uchtlala, so ein kleiner Arschficker, so. Ja, was ist denn los, du kleiner Bastard? Holst du jetzt deine schwulen Freunde mit rein, oder was? Leuchten wir dir. Hast du keine Eier? Komm doch mal alleine, du kleiner Hurensohn. Ihr deutschen Missgeburten. Weißt du, was ihr deutsche seid? Ihr habt alle keine Eier. Ja? Oder warum ficken wir eure Frauen, hä? Warum machen wir das? Warum ficken eure Frauen euch nicht, du kleiner Hurensohn? Sag mal. Ja, aber wieso bist du denn jetzt so nett? Sag mal. Was, was bist du so nett? Ich fick dich auf der Straße. Weißt du das? Ja, tust du eh nicht. Ich mach dich kaputt, du kleiner Bastard. Du bist viel zu blöd dafür. Komm, dann nimm dir das auf. Du weißt ja nicht mal, wie dein Pilger aussehen, du fetter Junge. Wo du wohnst und wir treffen uns alle. Ja, in Hamburg, komm hin. Dann sag mir, wo du wohnst. Ich komm zu dir. Ja, Sternschanze. Und ich fick dich kaputt. Komm, Sternschanze. Komm, Sternschanze. Sternschanze. Ja, Google das. Da wohnst du deine verfickte Hurenmutter, oder was? Ja, Google das. Wenn du zu blöd für Google bist, dann hat das auch keinen Sinn. Ja, tut mir leid. Du kennst mich nicht, mein Freund. Ich bin offenbar, Herr. Ja, jetzt will ich hier auch nicht. Ich fick dich kaputt, du Pastor, du Bauernkind. Ich mach dich kaputt, Herr. Ja, das bezweifle ich sehr stark. Du Sohn einer räudigen Hure. Du wiederholst dich. Ja, weil du ein Hurensohn bist. Ist das so? Ja, bist du. Warum bist du denn jetzt so? Du kleiner Spasti, Herr. Geh deine Mutter ficken, du Missgeburt, Herr. Wenn du Eier hast, wenn du Eier hast vor deinen Freunden, komm, dann lass uns doch treffen. So sind diese Videos wirklich Spaß. Immer große Fresse hinterm PC. In deine Schuhe gekackt, ich habe. Weißt du, was du bist? Eine kleine Missgeburt. Das bist du, Alter. Du wiederholst dich immer noch. Ja, ich wiederhole mich auch immer wieder, weil du eine kleine Missgeburt hast. Ja, aber warum bist du denn jetzt so? Du bist die Ausgeburt der Hölle, Alter. Du bist eine hässliche Hans-Wurst-Fresse. Ist das so? Ja? Du kleiner Bastard. Geh mal deine Mutter ficken, du Nuttensohn. Ja, nee, brauch ich ja nicht. Pitschko, Matere, Pitschko. Ich spreche denn in Deutsch. Oh. Oh, come on, das war jetzt aber schwach. Alter, ist das angst. Ich hätte echt nicht gedacht, dass es so Leute noch gibt. Oh, ja, das hat mir den Tag versüßt. Scheiße, jetzt bin ich im Damagefall abgerutscht, verdammt. Ich sag mir, wo du wutscht. Ich sag mir, wo du wutscht. Ich sag mir, wo du wutscht. Oh, Mann. Sag ihm, dass er nochmal kommen soll. In Ruhe klären einfach. Weißt du? Ja, aber wieso kommt der denn, wenn er halt wirklich dumm ist, dann muss er halt weg. Das passiert doch öfter halt mal, oder nicht? Also, das kann ja nicht immer funktionieren. Übel ist ein L-Rage. Was läuft denn bei ihm verkehrt? Wenn du ein seelisches Problem hast, dann lass uns doch treffen. Wie sieht's denn aus? Ihr seid doch alle Teuge. Die weißt, die sag alle, kleine Kinder, hätte Spaß, dies alle. Jetzt macht immer so auf cool, alle. Dann lass uns doch treffen. Was ist denn los, alle? Ich hab dicke, fette Jugo-Eier, alle. Ja, wie ist das? Du Hurensohn. Ach schon, wieder? Mitgeburt, dreckige. Ja, komm, ihr habt doch alle nur große Fresse, ihr Deutsche. Oder warum kriegt ihr von jedem auf die Fresse von jedem Kanacke, hä? Weil ihr alle nur große Fresse habt, ihr dreckigen kleinen Bastarde. Ja, komm, dann lass uns doch treffen, alle. Ist das wirklich? Nein, erst wie Goko, so ein Dreckser. Dann lass uns doch treffen. Ach so, Mischkings-Rüder. Ey, ich setz mich, es gibt meinen Fernbus, es gibt Flexbus, alle. Ich setz mich in den Bus, nein, alle, komm zu dir nach Hause. Und dann treffen wir uns am Hauptbahnhof und dann fetzen wir uns, okay? Also, wenn du vorsteigen musst, das ist ja schon mal recht arm. Alles klar, dann film ich das, alle, du kleiner Bastard. Und dann zeig ich deinen ganzen Freunden, was du für eine kleine Fresse hast. Guck mal, er muss immer lauter werden, damit man ihn auch noch ja noch versteht, so wenn andere sich unterhalten. Ja, weil er gar nicht nur versteht. Bist du Holländer? Ihr könnt nur labern, dann komm. Dann lass uns doch auf die Fresse schlagen, alle, okay? Dann wollen wir mal sehen, wer von uns beiden der Stärkere ist. Mal gucken, ob du dann immer noch so frech bist, du kleiner Hurensohn. Okay? Ey, so seid ihr Deutsche, alle. Nur große Fresse und nichts dahinter, alle. Ihr kleinen Mitbewusstsein. Oder warum ficken eure Frauen euch nicht, alle? Weil ihr kleine Bastarde seid. Ja, weil wir halt nicht 120 drücken, ist doch ganz klar. Ihr kleinen Kinderficker, alle. Auf, was ist los? Hä? Du Hurensohn. Ich schick dich, alle. Ja, das weiß er selber noch nicht. Ja, was ist konkret? Ja, komm, lass uns doch mal wieder ein Problem machen. Du beleidigst dich selber ganze Zeit. Was muss ich noch jemand machen mit zusammen auf der Straße? Okay? Ich komm ja auch zu dir, Alter. Was ist denn los? Ja, dann setz dich in einen komischen Flexbus und komm doch her, du Spinner. Was willst du eigentlich? Ja, der Spinner, der zeigt hier dann, mein Freund. In der Zeit, wo du hier gerade rumheulst, hättest du schon lange gepustet zu können und fahren können. Ich drück dich mit meinem Bizep in deinem Hals. Ich mach dich kaputt, mein Freund. Du bist voll das fette Schwabbelkind. Was laberst du für den Bizep? Ja, du bist das kleine Schwabbelkind, Alter. Wisst ihr, was ihr sagt? Ich brauch mich auf euer Niveau gar nicht runterzugeben, Alter. Ihr seid alle Opfers, Alter. Verstehst du? Jeder Einzelne, der hier drin ist, seid Opfers, Alter. Nicht mal die Eier alleine mit mir zu reden, kommt er mit seinen Bubifreunden aus WoW, die er nicht mal im Real Life kennt. Das geht an sich und allein an deiner Präsent, an deiner Erhabenheit. Fickt euch, Alter. Fickt da, Mutter, du kleiner Bastard. Was anderes könnt ihr nicht. Du bleibst dann gut und? Hau rein, ciao. Hau rein, ciao.